Moin Leute, ich bin Mo von VR. Ich bin Motensen und es gibt einen Sale für die PlayStation VR 2 und den wollte ich heute mal in diesem Video schnell überschauen. Ja, Stichwort liegt tatsächlich auf schnell, denn es sind ziemlich viele Titel im Angebot. Ich mache euch zu jedem ein ganz kleines Review, ein Short, paar Worte, damit ihr entscheiden könnt, ob das was für euch ist oder nicht. Wenn euch mehr interessiert über das Spiel, ja, dann gebt ruhig bei YouTube in der Suche ein Mo von VR, Name des Spiels, dann bekommt ihr sämtliche Informationen, die ich darüber schon rausgehauen habe. Im Zweifelsfall sogar ein präzises Review, wenn nicht, dann wenigstens ein Let's Play, wo ich am Ende eigentlich auch immer mein Fazit erzähle. Und damit legen wir einfach auch schon los. Ich wollte euch noch erzählen, dass übrigens Moss Book 2 permanent einen Drop hat. Ja, das hat 30 gekostet vorher und ist jetzt auf 21,99 runter. Das war eine ganz gute Entscheidung. Da müsst ihr euch nicht beeilen. So, der Rest der Sachen, die jetzt erzählt werden, die sind nur bis zum 31.08. im Angebot. Ob ihr einfach Pavlov benötigt, ich behaupte mal ja. Damit haben wir jetzt sehr, sehr viel Spaß gehabt. Und auch wenn diesen Monat Firewall Ultra kommt und dann auch noch ein Singleplayer und plus Koop-Shooter, gehört das, finde ich, in die Sammlung von jedem, der mit First-Person-Shootern in VR was anfangen kann. Die PlayStation VR 2-Version ist auch richtig gut geworden und hat wahnsinnig viele Spielmodi und auch noch Crossplay mit der PC-Version mittlerweile. Also was will man mehr? 19,99 statt 24,99. Von mir hat das eine ganz große Empfehlung. Riesenspaß. Wer an Red Matter bisher vorbeigegangen ist, der muss schon ganz schön ignorant sein. Alleine als Grafikdemo, ja, als was ist auflösungstechnisch auf der PlayStation VR 2 möglich, ist das hier absolut Vorzeigematerial. Ja, das ist der absolut schärfste Titel, den man auf der PlayStation VR 2 angucken kann und der ist inhaltlich auch noch wunderschön. Und es ist ein gutes Spiel, ja, ein Weltraumabenteuer, ihr müsst Puzzles lösen, der Story folgen, ist ein bisschen mysteriös, ein riesiges Wow-Erlebnis. Den ersten Teil gab es auf der PlayStation VR 1 und auch da war es absolut Vorzeigematerial. Überhaupt Red Matter und Red Matter 2 sind auf jeder Plattform absolute Vorzeigetitel. Die holen immer alles raus und unfassbares Zeug. 23,99 ist dafür geschenkt statt 29,99. Einfach holen und staunen. The Last Clockwinder fand ich auch sehr, sehr nett. Das ist ein physikalisches Puzzle-Rätsel, was auch so ein bisschen mit der Zeit arbeitet. Ihr steuert Roboter und könnt dann Bewegung machen, dann euch in der Zeit versetzen, wieder eine Bewegung machen und so ganze Ketten mit den Robotern bilden, die dann Aufgaben erledigen und dadurch löst ihr dann jeweils das räumliche Rätsel, in dem ihr euch befindet. Die Grafik war sehr schön, technisch war da alles in Ordnung, hat mir sehr gut gefallen. Anstatt 25, jetzt 20 Euro. Ja, Final Vision 2000X, ja, ich habe reingespielt, nochmal reingespielt. Ich weiß immer noch nicht, was ich damit anfangen soll. Also da habe ich keinen guten Tipp. Guckt euch mal bitte mein Let's Play oder so an. Eigentümlich. 13,99 statt 20 ist jetzt aber auf jeden Fall ein Preis, zu dem man sich das mal reinziehen kann. Aber eine richtige Empfehlung bekommt das von mir nicht. Last Labyrinth habe ich selber noch nicht gespielt. Das ist auch so ein Escape the Room Mystery Abenteuer. Normalerweise saftige 35 Euro, jetzt gerade 28. Plus Mitglieder sparen noch weiter. Und Nock ist fantastisch. Nock hat Crossplay, das muss man vorneweg sagen, denn es ist ein Multiplayer, ja, Pfeil- und Bogenfußball. Ja, erinnert ihr euch an Rocket League? Das geht ja ganz schön ab in Flat. Eigentlich ist es genauso, nur dass wir keine Autos sind, sondern diese lustigen kleinen Burschen da und mit Pfeil und Bogen spielen. Man kann mit bis zu 4 Spielern gleichzeitig das machen, ja, also 2 gegen 2. Man kann natürlich auch alleine spielen, aber der richtige Spaß ist, wenn es dann rausgeht mit anderen Leuten. Eigentlich sehr zu empfehlen. Ich glaube allerdings, ich habe da nicht viele Leute gesehen, die das spielen. Also das ist natürlich bei Multiplayern auch immer etwas, was man bedenken muss. Aber durch den Crossplay dürften eigentlich trotzdem immer ein paar Leute da sein. Guckt euch das mal an. Für 15 statt 20 Euro. Ich find's geil. Organ Quarter ist ein großes Spiel, deswegen habe ich es mir auch nicht angeguckt. Wirkt aber auf mich jetzt, was man gesehen hat, da sehr, sehr durchschnittlich. Sowohl von der Technik als auch inhaltlich. Kann man jetzt für 16,79 anstatt 21 Euro bekommen. Kizuna AI Touch the Beat habe ich mir aus irgendeinem Grund nicht angesehen. Statt 35 Euro jetzt 28,99. Ich müsste mal schauen. What the Bart? Auch da habe ich nicht reingeguckt, aber es ist eigentlich sehr lustig. Ihr seid ein Typ, der Knüppel als Hände hat und müsst damit alles erledigen. Wahrscheinlich ganz witzig. 25 Euro kostet normalerweise jetzt gerade 20. The Tale of Onogoro. Jetzt kommen die ganzen Titel, die ich mir noch nicht angeguckt habe. Wie peinlich. Auch 35 Euro, jetzt 28. Abenteuer mit Rätselelementen. Also Rätsel sind da auch ein Schwerpunkt.
im asiatischen Stil. Hello Neighbor, Search and Rescue. Das ist so ein bisschen wie bei dem Alien-Spiel. Ja? Ihr müsst euch, oder bei dem Jurassic Park-Spiel, was wir auch schon haben, ihr müsst euch vor dem Nachbar verstecken, kriechen, damit er euch nicht erwischt und eure Kollegen befreien. Auch das habe ich mir selber nicht angeguckt, aber es kostet jetzt statt 30 24,99, wenn ihr da noch nicht auf dem Sprung wart. Vielleicht reicht ja die Vergünstigung. Es ist allerdings auch ein Multiplattform-Titel, also nichts PlayStation-Spezifisches dabei. Ragnarök ist auch sein Titel, ja, ein bisschen auf Trommeln rumhauen im Takt zur Musik und damit treibt ihr euer Boot an. Viele Leute sind davon begeistert. Das hat nämlich so Folk, Pop, Rock, Musik. Metal in Soft oder sowas. Ich kenne diese Art von Musik sonst gar nicht aus meinem normalen Leben. Soll extrem Spaß machen, mir halt nicht durch die Mucke und hat auch Multiplayer. Ja, ihr könnt auch mit Leuten zusammen. Total fantastisch. 16,24 statt 25 € ist auch eine gute Ersparnis. Grafik ist so low-poly okayisch, ist bei so einem Spiel aber auch nicht so wichtig. So, unser guter alter Swordsman, den haben wir ja schon auf der PlayStation VR 1, den gibt es jetzt auch auf der PSVR 2. Statt 18 € 13,49 €. Ihr könnt euch in Arenen mit verschiedenen Schwertkämpfen durch die Gegend prügeln. Das Ding hat, seit es rausgekommen ist, unfassbar viel Upgrades bekommen und man kann jetzt, glaube ich, sogar auch mittlerweile boxen und treten und alles Mögliche. Ja, man ist halt in einer Arena und kämpft gegen jemanden. Es ist keine Story oder so dahinter, ja. The Walking Dead Saints and Sinners hingegen hat eine Story und zwar eine ziemlich gute, wie ich finde, aber eine noch bessere Game-Mechanik und das Schönste ist, der PlayStation VR 2 Port ist auch technisch absolut sauber gewesen, ja. Eines meiner absoluten Lieblingsspiele, wahnsinnig zu empfehlen, kostet normalerweise 40 €, jetzt 27,99 €. Einfach holen, es ist großartig. Und das gute Synth Riders hat auch sehr, sehr viele Fans bei uns im Discord. Die bilden quasi eine Parallelgesellschaft. Hier ist das gute Stück für 18,99 € statt 24,99 € zu haben. Da ist natürlich dann jetzt nur die Basisversion und nicht die ganzen krassen DLCs noch dabei. Ich weiß nicht, ob es noch ein Tipp ist, zu warten, bis zum Beispiel so eine Komplett-Edition mal im Sale ist, ja, weil die ganzen Musikpakete, die es dafür gibt, und es sind halt wirklich viele, die kosten dann auch nochmal. Wenn ihr es gar nicht abwarten könnt und jetzt in die Basisversion reingucken wollt, könnt ihr einfach mal 5 € sparen. Ist doch schön. Synth Riders ist ein Rhythmusspiel auch, ja, ihr steht da und berührt Dinge und boxt im Takt der Musik, muss man auch mal ausweichen und tanzen. Leute lieben es. Kajak VR Mirage, immer noch, finde ich, irgendwie ein schönes Ding. Ich habe das jetzt gerade am Wochenende mal jemanden, der noch nie VR gemacht hat, aufgesetzt. Der hat natürlich gestaunt wegen einer wunderschönen Grafik. Ihr paddelt einfach durch wunderschöne Landschaften, könnt verschiedene Tages- und Nachtszenarien einstellen. Ihr könnt um die Wette fahren, ihr könnt einfach so durchpaddeln. Ich finde, das ist auch ein Ding, das man einfach genießen kann in VR. Das ist eine schöne Sache, auf der PlayStation VR 2 da entspannt mit so rumzupaddeln. Statt 24 jetzt 19,19 ist aber auch nicht die Riesenersparnis. Aber immerhin. Creed, Rise of the Glory. Bilde mir ein, das war noch nicht bisher im Sale. Es ist das gute alte Creed, jetzt irgendwie aufgebohrt. Auch das hatten wir schon für die PlayStation 1 Version. Ihr boxt und Rocky ist dabei. Ja, sowohl der alte als auch der junge Rocky, den kann man da spielen und als Trainer beobachten. Ja, man hat einen Online-Modus, ihr könnt auch gegen echte Menschen boxen und insgesamt hat das immer gut abgeliefert. Die PlayStation VR Version 2 habe ich mir jetzt nicht speziell angeguckt, aber denke mal, dass die auch gut sein wird. Also 10 € Ersparnis. Wir sind angekommen und das war's erstmal, meine Lieben. Vielleicht auch noch erwähnenswert, hier im Store gibt es nämlich jetzt auch offiziell Einträge für Van VR Adventure. Ja, das hatten wir bisher noch nicht offiziell da, aber das ist jetzt auch im Store und das ist auch ganz gut so. Irgendwas war hier noch neu. Und Borderbots, falls ihr das noch gar nicht gesehen habt, da ja, seid ihr quasi Grenzbeamter in einer Zukunftswelt und müsst anhand von Aussagen von Robotern feststellen, ob deren Ausweise gefälscht sind oder sowas. Hier B99 ist übrigens auch, da kann ich auch was dazu erzählen. Das ist nämlich in Amerika schon raus. Ich habe das schon zu Hause und das ist eigentlich ein Spiel, was für mich gemacht ist. Ein Neon-Retro-Shooter-Roguelike und ich habe es gespielt, ist ganz furchtbar. Bitte, falls das rauskommt, lasst die Finger davon. Es ist echt nicht spaßig. Und das waren jetzt alle Tipps, die ich für euch hatte, für heute zumindest. Macht's erstmal gut und lasst euch Zeit. Ja? Ihr müsst das jetzt nicht alle sofort entscheiden. Bis Ende des Monats könnt ihr diese Sachen dann günstiger erwerben. Ich bin erstmal raus, würde mich über ein Däumchen freuen. Abonniert den Kanal. Das passiert hier sehr oft. Bis dann, Mo von VR. Immer für euch da. Bye, bye. Setz die Brille auf. Setz die Brille auf.
Yo, Brille auf und rein in die Welten wie Skyrim. Könnt jeden Tag feiern, nur weil ich dabei bin. Wenn du dich fragst, ja, sie lohnt immer. Ich spiel PSVR, Golf im Wohnzimmer. Danach treffe ich die Rec Room Freunde. VR-Multiplayer ist echt gut, Leute. Move und Aim sind geladen und bereit. Die neue Firewall-Saison, sie startet nebenbei. Danach wird's erst richtig hart mit Spark. Die Gläser beschlagen und der scheiß Arm wird lahm. Es wird dir super hot, aber Mann, der Spaß ist da. Und ob wir noch eine Runde zocken, wird nicht nachgefragt. Aber halt, stopp, es ist schon kurz vor 6 und wir wechseln von der PS auf YouTube jetzt. Denn es gibt News von Mo, ob PC oder Quest. Es gibt viele da draußen, aber simply the best is Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Mo Fun VR ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo, Tensen, Mo Fun VR. Gibt's was Neues im VR, sei sicher, Mo geht live und unterhält dich mit 2 Stunden No Man's Sky. Auf jedes First Impression kannst du dich verlassen, also lass ein Abo da, dann kannst du nichts verpassen. Ob auf Rügen in geschlossenen Buden mit gutem WLAN, hier gibt's heute kein Schnitzel, Alter, was geht man? Oder direkt von der Messe mit dem Phone. Voller Einsatz, der Beste ist Mo, ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Mo Fun VR ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Tensen, Mo Fun VR.